Schau, ich muss es jetzt einfach probieren. Ja, ich melde mich. Mach's gut. Nein, du hörst, wir haben das so nicht abgemacht. Das ist nicht State of the Art. Reservieren doch einen Slot am Freitag um 2 Uhr. Also, tschau, tschau, Bebe. Schauen wir mal an. Deck das an. Super, ja. Okay. Ja, das geht's. Willst du eine Frischung? Ja, gerne. Mineralwasser gerne. Mit oder ohne? Mit Kohlensäure. Oh, danke vielmals. Und live auf Sendung 4, 3, 2, 1. Äh. Cash Night. Herzlich willkommen zu Cash Night. Schön, dass ihr dabei seid. Erklär das Spiel. Ich erkläre euch jetzt mal das Spiel. Also, es ist so, wir suchen das Wort. Und es fehlen uns noch drei Buchstaben. Also, ihr könnt es jetzt anrufen. Hallo? Hallo? Ist das jetzt schon richtig, gell? Ist der echt? Nein, alles echt. Ah, hallo? Ja, das ist Hodl. Hodl? Ja. Hoi, ciao, Hodl. Von wo rufst du an? Voraus. Schön, hey, so schön. Und Hodl, was ist dein Tipp? Lamp-Industrik-Tasse. Hey nein, Hodl. Der steht ja schon da. Hey nein, sorry. Hey, tschüss. Ich leide nichts zu sein. Nutzt eure Chance. Also jetzt anrufen. Jetzt. Jetzt. Sagst du die Blöde? Ja. Das ist Säuberli, Heinz. Heinz, hoi. Bist du verkältet? Ja, Sommer an China. Es sind 13 Nötli sind es. 13. 13? Nein, hey Heinz. Wir suchen doch keine Nötli. Wir suchen das Wort. Sorry, tschüss. Ciao, ciao. Jackpot. 90'000. Das ist ja mega viel. Also Leute, ich höre gerade. Der Jackpot wird jetzt eingesetzt. 90'000 Schweizer Franken. Das ist eure Chance. Läutet an. Jetzt. Ich habe euch noch einen super Tipp. Hallo. Da ist Antonio. Ah, ciao. Antonio. Ich habe die Lösung. Ja. Ich lande harasse. Oh nein, Antonio. Leider nicht. Tschüss. Ciao, ciao. Also Leute, hey. Schaut nochmal gut. Das ist ein Wort. Wir suchen drei Vorstaben. Oh, scheisse. Jetzt habe ich die Leitung aufgedacht. Ich brauche eine Pfeife. Kevin. Nein, ich mache es nicht. Nein. Es geht um 90'000 Schweizer Franken. Ich bin ein bisschen nervös. Aber kann ich es eigentlich sagen? Ja. Langstrasse. Hey, ja. Langstrasse ist super. death is so geil. Holla rausha, Godverduf. Verdammt sich, Hure. Hure. Sieh klarmal. Godverduf. Ja, ich habe es so geil. Holla rausha, Godverduf. Ja. Holla rausha. Ther Guner. Ist so geil. Was soll ich raus? Schön wieder daheim ziehen.